Ich werde dich töten. Jetzt wirst du. Oh Gott. Un weil mer grad beim Erobern sind, dann könne mer gleich mit Geld weitermache. Ja, sag einmal. Was is denn da los? Ja, bin ich blöd, hä? Da schau mer nicht an, was da Gegner sind. Eine ganze Armee an Orks. Einer weniger. Von dieser Saubande. Treiben den See da schön. Aber einen Snapper einhauen. Das arme Viech. Ich bin fort. Schau mal da einer. Ja, kann ich denn irgendwo da in Deckung gehen, ha? Da schau mal die da. Zigtausende. Jetzt is vorbei. Und es ruckelt wie blöd. Stehen bleiben. Wenn ich stehen bleib, bin ich tot. Aber richtig tot. Ein Goblin, ja, das auch noch. Die fehlen mir grad noch. Schön, die ganze Meute. Die ganze Meute von heute. Ich muss irgendwo in Deckung gehen. Ah, verstehe. Da oben. Und dann können sie mich gern haben. So, schau, das so. Das schreit nach Zauberei. Ja, wir kämpfen doch. Wow, schön, die fliegen. Pass auf, noch einer. Und Feuer frei. Jawohl. Pass auf, Mana. Und Feuer frei. Hey, das geht doch. Die sterben wie die Fliegen. Ja gut. Irgendwas hab ich verloren. Oh, wurscht. Goldtaler für Lares gescheitert. Ja, aber das ist unten Lares, oder wie? Kann nicht sein. Auf jeden Fall gespeichert. Schau, was da tot sind. Geil. War ein Massenmord. Jetzt kommt er. Bin ich fort. Ach so, das gefällt ihnen nicht schön. Unzufrieden. Wo ist dieser Magier? Das kann ich für euch, gell, Kumpel? So ist er nicht. Pass auf. Unten wimmelt's. Oh. Mal geflogen. Au. Ja, so mal. Durch die Bredel durchzaubert. Aber ich hab vorgesorgt, seht das? War auf der Hut. Bleib stehen, Mora. Ich steh schon. Pass auf. Jetzt kann ich nämlich die Herrschaft auch verlocken, gell? Weil die so blöd sind. Un dann kann ich schön gmittlich alle derschießen. So, mit der so drauf, oder wie? Hoi mit dir. Ganz brav, sagt das. Der hört auf mich. Wieso mal? Ich fühl mich e bissel festgefroren. Wieder besser. Schau, ich muss da durchschauen. Ja, das war's, ey. Kann den da der Blitz erschlagen, hä? Geht das? Geht nicht, gell? Oh, der muss aufpassen. Ich mach lieber den Flattermann. Der is manni gesünder. Elite-Söldner. Ja, wenn er loskommt, is ja kein Problem, gell? Das Problem is, die Herrschaften kommen nicht los. Aber er is tot. Das is die Hauptsach. Und irgendwo is noch dieser Magier, gell? Mal aufpassen. Aua. Nimm ins Kreuz rein. Schnell weg da. Das gefällt dir nicht. Jetzt wirst du bluten. Ein Spaziergang im Grünen. Ja, nimmer. Was sind die Späher? Was hat die nicht, oder wie? Kann die sein? Ja, töten, töten. Die Orks wollen immer töten. Oh. Gottes Willen, ein Magier. Alter, lauf. Der wird mir erwischt. Dann bin ich hinüber. Geh wieder durch. Oh, meine Toten, schön. Schnell mal durchpflügen. Alles mitnehmen, was ich erwisch. Ah! Der blöde Ork da. Da schau da, der rennt weg. Oh Gott. Hat mich hinten runnergehaut. Was für ein Chaos. Du bist kein Gegner für mich. Kein Gegner, sagt er. Weiter. Du Kriegerarsch. Hier oben gleich. Weg das. Jetzt könnt ich schnell mal flüchten. Weil der andere kommt. Hab ich doch. Au. Wer kommt? Sauber zäh für meinen Geschmack. Ich werde dich zertreten wie einen Wurm. Für meinen Geschmack zu viele. Ja, du Pfeife. Ja, sag amal. Sollt die Gelder net schun längst befreit sei, ha? Ich werde dich zerschmettern. Könnt ma meinen, gell? So viel, wie ich umbrocht hab. Ich werde dich zerschmettern. Problem is, ich komm nimmer rein. Da vorne steht der Magier irgendwo. Da is er, eh. Scheiße. Jetzt häng ich in der Scheiße. Ja, pass auf, den lass ich in Ruh. Der soll sich mit dem Snapper wehren. Net mein Problem. Ich muss flüchten. Quer durch die Fauna. Orks, der darf net wahr sei. Wo bitte sind keine Orks? Ja, komm ich da wieder irgendwie in die Stadt rein, ha? Net, gell? Scheiße. Durch den Haupteingang is e bissel schlecht. Da steht nämlich der Magier. Und der is grad e bissel sauer. Wer? Ich muss die Herrschaft nochmal mit dem Ding weglümmeln, gell? Mit dem Blitz. Da is er schun. Der Grimbol. Jetzt, wenn ich dem en Blitz aufs Hirn hau, ha? Dann is er K.o. gegangen, schun. Der Magier is weggert. Ich glaub, das war net die schlechteste Entscheidung. Ich spieß dich auf! Dem Magier hat er die Latschen gehaut. Da gibt's immer noch was. Ja, jetzt weiß ich, wo ich da sie krieg. Ja, wie jetzt? Kann er da, oder wie? Das heißt, bis einsammeln. Nein, nicht grillen. Jetzt grillt der. Alter, steh auf. Ein schlechter Zeitpunkt zum Grillen. Oder bis einsammeln. Gut, das. Da mach ich mehr Kasse als in Mor Azul. Elitekrieger. Da, geh weiter. So, Mann, ich befrei Geldan hier. Hey. Schnell weg da. Ein Ork, der sauer ist. Geh du uffie. Dein Kopf gehört mir. Gespeichert und kurz einmal saufen. Mazin, ach so, der is schon wieder da. Weg bin ich. Ah, ja, schön. Macht das ein bissel geschickter, ha? Pass auf. Ich mach das noch geschickter. Oder nicht? Scheiße. Ich werde dich töten. Du wirst mich nicht töten. Also schießt mich runter. Du wirst sterben. Ja, sag einmal. Diese Deppen treffen mich. Mal weg grad. Was eine Plagerei, ha? Pass mir auf. Nimm mal meine Sprengpfeile. Die hauen ein bissel mehr rein. Halt das. Hey, Ork, du brennst. Das ist schon aufgefallen. Jetzt hab ich grad nicht genügend Mana. Scheiße. Hallo, Mirzo. Du brennst genauso. Jawohl. Mazin, geh her da. Ihr macht mich fertig, schön. Hey Schweine, alle auf einmal. Das sind schon wieder zu viele für meinen Geschmack. Mein Ass. Das Ass im Ärmel. Das. Ja, wie viel haben wir noch? Ja und? Wo bleibt er? Dieser streitsüchtige Ork. Da ist keiner. Ach so, jetzt ist wieder keiner da. Was tun die da hinten? Blöd schauen. Jawohl. Hat ihn schon umgehaut. Ein Krieger. Allerdings nicht der letzte. Do war nix. Die schießen schee wie die Weltmeister. Ja. Der Renwick, der schaut schun widder außer. Der werd sich aa wundern, was do abgeht. Ja, weiter. Beenden mer des Trauerschauspiel. Diese scheiß Ork-Elite. Ja gut. Alles e bissje eng. Ein Todeskampf im Dorf. Unzählige Tote. Und kein Ende in Sicht. Jawohl, schee, se laufen. Die Saubuam. Oida, war des ein Kampf. Schlimmer als in Bakaresh und Murozul zusammen. Aber Geldan is befreit.